So, Freunde, kleines Update. Live vom Mount Fuji. Jetzt wollte ich gerade hier machen. Wir sind hier auf dem Berge und das erste Unberuhigende ist, jetzt kommt es natürlich nie. Schade. Hier hat es gerade gewummert. Mehrfach. Ihr wisst, der Mount Fuji nach wie vor aktiver Vulkan. Das heißt, heute morgen mal gegen Feuer, mal gucken, wer gewinnt. Flamme auf Flamme. Ja, das wird geil. Und hier hat es echt gerumst, meine Freunde. Und nicht bis Elmar. Nie bis Elmar. Man hat schon gemerkt, dass er beenden. Da ist mir fast die Perücke von der Glatze geflogen. Kuss geht raus. Wir halten euch auf dem Laufenden. 2500 Meter aktuell. Euer Max Multanat und